Warte, warte, warte. Wir wollen ihn kennenlernen, den Casanova. Oh nein, Eltern sind nicht so sein Ding. Alex, mach die Tür auf. Wir werden ein Foto machen. Gut. Du siehst blendend aus. Danke. Habe ich nicht gesagt, Corallenrose ist deine Farbe? Es bringt voll dein Town zur Geltung. Hi. Hi, Kumpel. Hi. Ja, mein Bad Boy-Abschluss bei Date ist schwul. Er weiß es nur noch nicht. Ich bin sein Alibi-Rendezvous. Die Vorstufe. Noch unbewusst. Okay, sag Cheese. Cheese. Okay, jetzt nochmal mit Blitzlicht. Cheese. Jetzt habt ihr ein Bild, denke ich. Tja, dann viel Spaß. Okay. Soll ich dir nochmal durch die Haare gehen, Süße? Oh nein, vielen Dank.